Hallo miteinander und herzlich willkommen zu Let's Play Minecraft mit dem Sephiroth. Das mal wieder ein bisschen anders. Also mit dem Sephiroth. Eben, seht ihr, ich sage mir schon Sephiroth, weil ich heisse da in Minecraft eben Sephiroth, wieder so angesprochen, und wie ihr seht, kann man da mir jetzt auch ins Let's Play reinschreiben. Man kann auch ein bisschen mitmachen, man kann auch rumlaufen, während ich da am Aufnehmen bin. Ich werde einfach nicht antworten, so wie jetzt am White Cookie. Sorry, gell, wenn du es siehst, dann, ich bin jetzt am Aufnehmen, dann tue ich nicht antworten. Da seht ihr so ein bisschen meine Kühe und so, meine Schäfchen, meine Regenbogenfarm, die brauche ich einfach. Vor allem jetzt auf dem Survival bringt es mir etwas. Ich sammle mir da Sachen an, dass ich kann gut Zeug machen und so. Da war gerade der Gucki gewesen. Der ist irgendwie in letzter Zeit hockt er bei mir, er wohnt bei mir, ich weiss es auch nicht. Nein, jetzt gibt's kein Massaker, du. Ich habe gar auf den Wecker gestellt. Ja, komm, machen wir das Handgelenk mal pi. Ich habe etwa um halb angefangen. Ja. Geh auf die Seite, Gucki. Ich muss jetzt da durch. Da seht ihr mein Lager, das wir mal aufgestellt haben. Da haben wir dann noch grad meine Squid Farm. Also das heisst Farm. Ich habe mal einfach, ich habe gesehen, dass es da oben am Tauchen sind. Und da habe ich gefunden, ich tue da mal Weg reinmachen. Und jetzt fliesst es einfach da runter. Und dann liegt amigs einer da, wo ich metzgen kann. Ja. Ah, okay, danke, danke. Da muss ich erst sagen. Ja. Eben, wenn ihr Lust habt, ihr könnt auch einfach da rumlaufen und so. Da ist noch meine Monsterfalle, meine neue. Ach, gefällt mir nicht so. Hey. Geht ja mal gar nicht, meine Jukebox da. Voll Schnee. Neue Musik rein tun. Schön. Place to be for XP natürlich. Jetzt ist gerade noch jemand anders angekommen. Schön, eben, seht ihr. Da kann man wirklich viel machen mit den Leuten. Also es wird wirklich cool. Das Prinzip ist genau dasselbe, nur ist es noch 1.1 gewesen, als ich es gebaut habe. Jetzt muss ich es anfangen umbauen. Ja. Werden wir dann nachher machen. Sorry, Gucki, aber ich bin am Aufnehmen, dann tue ich nicht antworten. Was gibt's noch zum Zeigen eigentlich? Bevor wir richtig etwas anfangen zu machen, will ich gerne zuerst alles zeigen. Natürlich meine Farmerama habe ich auch wieder aufgebaut, oder? In jedem Stock ein bisschen etwas anderes das mal, weil es ein bisschen kleiner ist. So. Wie gesagt, ich antworte jetzt gerade nicht. Sorry, da wird's Eis. Was soll denn das? So. Gut. Wie ihr seht, gefällt's mir da. Also es ist wirklich cool. Da habe ich noch etwas anderes, das zeige ich auch noch gerade, was das ist. Das ist so mein erstes Lager. Ich wollte es ein bisschen speziell machen, ein bisschen ultra cool. Ja, es gefällt mir nicht. Ja, mach du, Gucki. Ich antworte nicht, wenn ich im Aufnehmen bin. Sorry, ich habe keine Zeit. So. Ah ja, ich habe leider noch keinen Hund, aber der Wachhund ist dann gefährlich. Aber ich bin immer noch gefährlicher. Also passt auf vor mir. Und wehe, ich verwünsche einen beim Zeug klauen, das ist unglaublich. Nein, ich weiss, das möchtet ihr nicht. Ihr könnt euch registrieren. Ich tue einen Link unten rein. Oder... Ah, die Spinne kommt nicht durch, die backt nur rum. Hä? Was ist jetzt das? Ja, seht ihr eben, alle stellen mir ein bisschen Sachen her. Habe ich eigentlich nicht so gerne, ne? Ja, das war mein erstes Lager gewesen. Ich weiss nicht, was ich da soll machen, ob ich überhaupt etwas machen. Keine Ahnung. Ich wollte vor allem einfach einen Turm machen mit einem Quick Drop. Den habe ich jetzt. Oder Quick Jump oder was auch immer. Ah! Pilzfarmli habe ich noch. Ja, da spawnen damals Creepers, das ist recht uncool. Ja, brauche ich nicht unbedingt im Moment, weil ich bin ganz gut ernährt von meinen Kühen. Nehme ich eben wieder amigs Korn, oder? Druck mich da rein. Und da unten haben sie nämlich noch ein bisschen ihres Zeug. Einfach, weil ich mehr gebraucht habe. Das Scheisse ist, wenn es zu viele Kühe sind, dann backen sie wieder oben durch die Decke raus. Und so. Oh, geh mal weg! So ist es mit den Chickens. Oh, da, friss! Lass mich sein! Friss, habe ich gesagt, lass mich sein! Oh Lord! Geh mal weg! Du friss auch noch. Mach Kind. Friss, mach Kind. Ey, ich schlag doch jetzt schon, ich sag's euch. Gut. So. Très bien. Irgendwie haut mir die Schafe ab. Ich weiss nicht, wieso. Ich mach's, glaub. Ja, geh du. Ah! So. Ich tue das, glaub, einfach 2 hoch machen. Das können wir grad jetzt erst machen. Ich will nicht, dass wir die Scheissviecher immer abhauen. Ja, da ist nämlich das Türchen. Geh weg, Schaf! Und etwas ins Gesicht über, so einen Holzstab oder so. Da eben backen die Hühner rum. Habt ihr gesehen? Sie haben mich gerade weggeschupft. Blöde Hühner. So. Oh. Das Glas war übrigens nur Creep Protection gewesen. Dort hatte ich mal einen Wald gehabt. Da haben wir jetzt weggerissen, weil es einfach zu gefährlich war. Es sind immer wieder Creepers rausgekommen, während ich am Scheren war oder Bogenschützen. Der Server läuft auf schwierig. Und wenn man da innen gefangen ist, kontrolliert will rausgehen, dass die Schafe nicht abhauen und das Skelett kommt, glaubt mir Leute, das ist einfach nur nervig. Oder wenn man am Scheren ist, aus Versehen an den Rand gedrückt wird. Welches Schaf ist gestorben? Welche Farbe habe ich? Wie viel ist kaputt? Ist noch eins davon gelaufen? Oh. Aus dem Grund habe ich die Gläser hergemacht. Und das ist mir auch nicht, ich habe es auch nicht Verschwendung gefunden, weil ja, ich habe es wirklich gebraucht. Es hat etwas genützt, dass ich ans. Geh weg, Kuh. Sonst gibt's einen Pflock ins Gesicht. Ich weiss, ich habe noch mehr. Das ist übrigens meine Nahrungskiste. Mit Eili drin, die ich auch wieder umrühren gehe. Natürlich. Du nervst, ich will nicht hochklettern. So. Das ganze Zeug hätte natürlich theoretisch sollen im Lager sein, aber ich habe es gerade vor der Aufnahme rasch weggerührt. Und ja, aus dem Grund habe ich es gerade in meinem Haus gehabt. So, Gesicht ersetzt haben wir es. Jetzt haben wir das Geschenk, ich sag's euch. Lass mich durch. So, danke. Ah. Hey, wehe, du gehst jetzt dort über zu den Kühen, ich sag's dir. Schafenterror. Nein! Wo ist meine Axt? Habe ich keine Axt mehr? Mehr! Ja, mein Lager rausholen. Das wird dann natürlich auch noch zugemacht. Das ist nur mal der Anfang, den ich gestern angefangen habe. Wieso ist das da unten? Ich lagere es immer oben links. Ich sehe die Leute, ich werde da voll misstrauisch. Also, ich klaue mich einfach nicht. Jetzt habe ich voll nicht gern. Oder gehen wir Sachen umorganisieren. So. 4 Level. Ich würde gerne noch rasch ein Level mehr haben und meine Axt Stufe 5 verzaubern. So. Und eben weil es noch nicht umgebaut ist, muss ich das am besten noch mit Pfeilbögen machen. Es ist wirklich mühsam, aber man kann es... Wie soll ich sagen, man kann es unten nicht verletzen auf 1.1. Oder warte, geht's jetzt auf 1.2? Es wäre nämlich echt gut. Komm mal näher. Ja, jetzt geht's. Jetzt kann ich umbauen. Jetzt kann ich umbauen. Perfekt. Das ist nämlich nicht gegangen vorher. Ich musste mit dem Pfeilbogen. Oder so. Dann sind sie runtergefallen. Und dann so zermanscht worden. Plus, ich komme gerade noch mein Crab-Zeug-Ding rüber. Jetzt weiss ich gar nicht, hat er es mir jetzt zugemacht oder nicht? Er hat zwar wieder gesagt, wieder aktiviert. Ich möchte gleich erst schauen. Das eine Pissen funktioniert nicht. Wieso denn nicht? Bei dem ist der Fehler. Ja, ich brauche noch mal das Redstone mehr für das. Ich muss nämlich da hinten durchgehen, dass ich gerade wieder komme. Ah, nein. Ich hol's rasch, komm grad wieder. Oh, Green Ray. Mir ist aufgefallen, ich habe das neueste Texture Pack irgendwie nicht mehr. Ich habe das verloren, verhühnert. Mit dem Minecraft-Löschen mal mitgelöscht. Könntest du mir das nochmal schicken? Ich finde die Nachricht grad nie mehr. Ich habe gestern schon geschaut. Das wär cool. Und ich kann jetzt auch nicht mehr Tag machen. Das heisst, ich werde auch in der Nacht müssen spielen. So, jetzt sollte das eigentlich wieder funktionieren. Genau. Da kann ich es eben abschalten, wenn es nötig sollte sein. Man kann auch noch überall reinschauen. Da habe ich noch grün gemacht und das vor allem wegen der Live-Map. Also, wenn ihr den Link unten anklickt, könnt ihr sogar schauen, ob ich da bin. Ihr könnt sogar schauen, wo ich bin. Also ihr seht mich, ihr seht dort den Sephiroth 19 angeschrieben, er ist gerade da auf seiner Monsterfalle am Rumschauen, wie ein Creeper in den Tod geht. Er freut sich. Nein, das seht ihr natürlich nicht, wenn ich mit freudig rumgumpe, aber ihr seht einfach dort das Logo, wo ich bin, aber nur solange ich an der Oberfläche bin. Also sprich, jetzt seht ihr mich nicht mehr. Jetzt seht ihr mich. Jetzt seht ihr mich nicht mehr. So, in diesem Stil. Gut, gehen wir noch geschwind. Hoi, hoi, Gucki. Gehen wir wieder da runter noch rasch zeigen. Das ist eigentlich... Ich kann es leider nicht so gross dürfen machen. Was soll das? Was soll das? Wer ist da unten gewesen? Gottverdammt. Entschuldigung. Wer hat meine Türen kaputt gemacht? Das ist echt nicht zum Sagen, amix. Please, möchtet die wieder her, wenn ihr so Seich macht. Du bist sicher runtergefallen, gell? Hm? Er läuft wahrscheinlich jetzt Kreis wie ich. Du bist nicht rausgekommen? Nein, ist nicht rausgekommen. Gut, das ist der erste Stock. Da, man sieht es leider nicht so gut wegen dem Wasser, aber da ist ein Skelett stehen geblieben. Das ist der einzige Block, der stehen bleibt. Sobald ein neuer Mob von hinten kommt, wird er geschupft. Also es ist kein Problem, links gehen sie ohne Probleme hoch. Spinnen gehen auch. Da, schau, da kommt das Skelett. Ja, okay, der schupft ihn gerade nicht hoch, der kommt links. Keine Chance. Keine Chance, Gesicht, komm. You're dead. Zup. Ah, der hat es auch noch genommen, habt ihr gesehen? Sie läuft leider nicht schnell genug, finde ich. Ist das wegen dem Update? Sind die Türen neu geworden? Ja, wie ich sehe, es hat easy Mobs da unten. Also es läuft, es könnte gleich schneller sein. Ich glaube, es liegt daran, dass ich so kleine einzelne Räume habe. Jetzt wirklich? Okay, es war niemand gewesen, es ist wirklich wegen dem Update irgendwas. Oh, was ist das dort hinten? Ah nein, das ist alles cool, das habe ich so gebaut. Eben, ich habe wieder mit den Strömungen rumgespielt und der Zombie geht irgendwie nicht durch. Ist das ein Fehler? Oh Leute, ich gehe verdammt ungern da rein, wenn's auf schwierig eingestellt ist, wenn's dunkel ist. Ja, aber ich muss. Geht einfach weg, gell? Vor allem du. Du kommst nicht durch, oder? Gang in die Monsterfalle. Genau. Okay. Now take a look. Total falsch. Lass mich einfach sein, Creeper, gell? Ja, komm. Ey, es ist so gefährlich, ich habe so Angst, ich glaube es gar nicht. Es könnte jeder Moment könnte etwas kommen. Da unten ist ausgehöhlt. Das ist nur die Platte. Also ziemlich sicher. Und ich muss jetzt irgendwo da, wo der steht, muss ich können ein Schild hermachen. Oh Lord. Geh mal weg, aber echt. Die werden immer da rüber gespült. Das ist ein grosser, grosser Fehler. Just die, man. Das Schild habe ich natürlich nicht dabei. Ah, Leute, ich würde sagen, das mache ich offscreen. Ihr habt ja jetzt gesehen, was ich so machen bin. Ich wollte nur mal zeigen und informieren, dass jetzt der Server auf 1.2.4 ist. Gerade gestern geworden. Ja, würde mich freuen, wenn ihr mal reinschauen würdet. Auch wenn ihr nicht registriert sind, sind ihr als Gast. Dann könnt ihr auch zu mir rumschauen. Aber ihr könnt nichts bauen. Gar nichts. Ja, White Cookie, sorry. Und dann ist es halt besser, wenn man sich registriert, auf dem Forum anmeldet, freigeschaltet wird. Dann kann man auch alles bauen, mir meine Sachen klauen. Nein, man muss natürlich auch die Regeln lesen, ist ja sehr wichtig, oder? Verständlich. So, Level 5 bin ich mittlerweile geworden. Danke, Cookie, für das Abo. Ich bin zwar nicht da zum Werbung machen, aber es, ja, wenn sie halt Videos sehen wollen, die selber dann auch vorkommen, ist klar. So, ich zeige noch den Monster Muncher. Crack. Und nur noch looten. Perfekt, oder? So, das war es mit meiner Map. Mit meinem jetzigen Server. Ich hoffe, ich kann euch da mal begrüßen und so. Es wäre wirklich lässig und lustig. Jetzt werde ich da vor allem Monsterballen umbauen, in den Keller runtergehen, schauen, weil das Wasser hat es mir wieder umgestellt, das Seich. 1.1 auf 1.2.4, ich hätte es noch nicht sollen machen, die Monsterfalle, ich habe es doch gedacht. Egal, wir sehen uns das nächste Mal. Bis dann, Peace.